Wer mit ihr die Vergangenheit festhält, wird sich seines eigenen Glückes berauben und das nicht nur in der Liebe, sondern auch im allgemeinen Leben. Liebe und Arbeit sind nicht nur, wie Freud sagt, die Grundbausteine des Lebens, sie bedingen sich letztlich auch gegenseitig. Also wer in der Liebe keine Freude finden kann in dem Lieben selbst, wird es auch in der Arbeit, egal welcher, nicht tun.